Oh Gott, dieses scheiß Telefon. Ich hab kä Zeit. Gewöhnlich dut ma am Steuer net telefonieren. Is do schun was los? Was, es wird Zeit für eine Abkühlung. Nein. Du sollst net planschen, sondern beobachten. Aussehen überprüfen. Jetzt sag mal. Dieser Androide. Reden über den Weltfrieden. Scheinbar hat dieser Androide nimmer alle Latten am Zaun. Und die Jenny ist befördert worden. Sie ist jetzt Taschendiebin. Wird schon. Und der Mikey ist ebenfalls fertig. Jawohl. 11.000 hat der. Hat denn noch jemand 30.000? Net, gell? Sag mal, Herr Androide. Ach so, das Ding da. Wo tu ich denn das Ding hinbauen? Vielleicht aber das, pass auf. Das tu ich da hin, siehst das? Neuer Duft. Wissenschaftlicher Erfrischer. Und der Mikey ist scheinbar am Tanzen, schön. Ui, was geht denn da? Hey, der Fei Long, schön, wie er abgeht. Dieser Killer. Sheila Long. Die Säule, ha? Dura. Aminana. Ja, kann ich denn mit der tanzen, ha? Was ist denn das für ein Zombie? Cornelia Grusel. Ajinka, Vivas, Novobi, Lami. Shosha, Nikani, Tashku, Usha, Shogo, Shluba, Ui, Bro. Nein, ich möchte tanzen. Tratschen. Wie mach ich das? Ja, schön. Der Xander. Vielleicht kann ich überreden. Schau hin. Jetzt hat er's überredet. Jetzt schmust er mit dir rum. Ja, schön. Die mag mich. Alle ohne. Was möchte er? 10 Beobachtungen. Der hat da Waffen. Objekt kaufen. Party XXL Maschine. Gott, was tut das Ding? Das is schon längst sowas. Da brauch ich sowas. Nicht, oder? Da weg das Ding. Das Money brauch ich daham nicht. Madison. Schau, den Spinner. Ja, schön, lauter Besoffene. Alle tanzen auf der Theke ummert. Der Maradona und die Dorothy. Na, dann mal, pass auf, einen Drink bestellen. Was trinken wir denn heut? Die Neonbrise, ha? Oder geschmolzener Schneemann. Her damit. Heut nein. Wenn, dann für mich selber. Was hat er das gemacht? Zwiebelringe. Oder die hier. Dort, ja. Baby, wie schaut's denn aus mit meinem Drink? Schau, sie bringt gleich. Und der Mikey muss nix zahlen, jawohl. Genauso gehört sich das. Auf geht's, Mikey. Er muss noch etwas über eine Stunde tanzen. Dann hat er das. Hey, Fei Lung. Farbe festlegen. Was kann ich da machen? In Blau. Dieses Zimmer. Wow, schön. Bewegung ändern. Zufällig. Jawohl, sieht das. Ja, bist du mit oder was? Jetzt muss ich aufs Klo. Karl, reiß dich zusammen. Mikey, reiß dich zusammen. Wir sind noch nicht fertig. Der hat jetzt 2,20. Nimmer viel. Der schießt, die kriegt einen warmen Hintern. Geh mal aufs Klo. Vielleicht hat er dann wieder Bock. Kann ja sein. Und ich glaub, wir müssen bei Gelegenheit mal wieder Pause machen. Scheiße, ich hab ein Foto gemacht. Weiter geht's. Wo sind die anderen schon? Die tanzen alle hinter der Theke. Da spinnen die. Ja, schon wieder kommen noch welche. Geht da richtig die Post ab. Aber ich glaub, der Mikey hat keinen Bock mehr. Das heißt, er muss leider heim. Er ist schon ziemlich im Arsch, ey. Allerdings ist er noch beschwingt. Kommt aber vom Drink. Hey, was geht denn da ab? Der Qualm macht Gaudi. Ja, sag mal. Kann denn dieser Android da draußen rumschwimmen, ha? Ist der wasserfest? Das muss ich glatt einmal ausprobieren. Der Qual könnt einmal eine Zeitmaschine bauen. Wie wir wissen, ist die einiges wert. Ja, schau dir mal. Er trampelt aus zum Swimmingpool. Wahrscheinlich gibt's einen Kurzen. Samen finden. Ja, ich seh schon. Wir müssen uns fast wieder einen kleinen Garten zulegen, ha? Das kann man eigentlich irgendwie da herbauen, ha? Ein kleines Pflanzenbeet. Oder vielleicht hinterm Haus. Wobei, dafür hätt ich eine andere Idee. Scheiße, schee. Scheinbar schwimmt er. Sie tut ebenfalls schwimmen. Und gleich mal ein Level erreicht, schee. Level 3 in der Athletik. Kurz schließen. Oh Gott, was ist jetzt? Schau immer. Kurzschluss. Neu programmieren. Was heißt denn das? Ich hab keinen Bock mehr, schee. Edgardo ist im Arsch. Hey, schau, das an. Jetzt kann ich den neu programmieren. Im Moment, achso, das hat im Moment. Romantik. Weg damit, das braucht er nicht. Beeindrucken, braucht er nicht. Wasserscheu, das ist mir wurscht. Aber er kann, pass auf. Workaholic. Der soll arbeiten. Es ist ein Androide. Und dann braucht er noch, pass auf. Perfektionist. Ordentlich. Dass er fleißig putzt, gell? Her damit. Liebt die Natur. Kann auch machen. Weg das. Moment mal. Ein Fernseher wurde ausgeschaltet. Ja gut, ich tät mal sagen, jetzt warten wir noch, bis der Androide repariert ist, und dann machen wir Pause. Ich glaube, ich hab einiges im Kasten. Oh Gott, sie verzweifelt. Carla, reiß dich zusammen. Wo ist Bella? Schon wieder. Der stille Mörder. Ja, sag mal, Hubertus. Bist du des Wahnsinns? Eigentlich könnt er was essen. Das wird ein bissel gescheiter. Und eigentlich kannt ma bei de nächsten Aufnahme wieder was basteln gehn. Wir kannten vielleicht das Wohnzimmer umbauen. Das is das größte Zimmer. Und ich glaub, das wär gar net so schlecht, wenn wir das a bissel auffrischen, gell? Wir schließen morgen. Ja, is der noch net daheim? Mikey. Jetzt kommt er da. Wahrscheinlich hat er seinen Rausch ausgeschlafen. Ja, basteln, jawohl. Ja, sag mal, wie schaut's denn aus mit dem Handwerker? Kommt der mal? Ach, da is er schon. Das is Fräulein Tuesday. Und die kennt sich scheinbar aus. Was is denn los? Schon wieder der Huberta, schön. Also mit Chatten. Das is a bissel leiser. Ja, hat denn dieser Edgardo Spielzeugkuschel, die hat er baut. Dieser Trottel. Ich hoff mal, dass der jetzt dann besser is, ha? Nimmer so verblödet wie davor. Der wollt nämlich immer flirten. Medizinkarriere. Oh Gott. Und heit hammer ja Sonntag, gell? Das heißt, Hubertus muss net in die Schul. Mikey tut wahrscheinlich schlafen, gell? Dauert a bissel. Und die Carla tut lesen, schön. Ja, können wir eigentlich diesen Roboter aussehen lassen? Das is möglich. Umziehen. Geht sogar, seht das? Alter. Fast so ähnlich wie der 200-Jahre-Mann, ha? Dann zieht er in die Welt hinaus. Ja, sag mal, Tuesday, kriegst du den wieder auf Vordermann? Oh Gott, sie kriegt net auf Vordermann, jetzt hat sie's aufgehaut. Richtig blöd schon. Scheinbar kennt sie sich net aus. Jetzt wird sie wahrscheinlich gleich den Koffer abschrauben. Ja gut, der Karl is beschäftigt, gell? Sonst hätt der mal Hand anlegen können. Ja, was is denn da los? Da laufen alle rum. Der Mikey stinkt. Usch, usch. Alla, schleicht außi. Ja, wir müssen duschen und dann weiter schlafen. Ja, dann sind wir fertig. Nur das Problem is, die Uschi is dauernd laut, gell? Dieses Balg. In 12 Tag erst. Und der Karl halt immer noch, gell? Der is unsterblich. Schau dir das an. Der Edgardo is wieder fit. Jetzt schloft er. Jawohl. Jetzt müsst ich ja fast für diesen Androiden ebenfalls noch e Bett kaufen. Ja, wart einmal. Das kann man doch machen. Ein Bett, bitteschön. Und zwar, Moment, er kriegt e billigs. Was is denn das da? Kriegt er das da, ha? Kleines Messingbett, das kriegt er. Das langt schon. Leg das da her ins Eck. Am Dachboden schlafen meine Sklaven, gell? Der Jamar und der Edgardo. Komm, Bua, geh uff. Hirsch beobachten. Hat er vergessen. Aber ich würd mal sagen, an der Stelle machen wir jetzt Pause. Es langt. Also jetzt. Und beim nächsten Mal werden wir dann das Wohnzimmer umbauen. Bis dann und Servus.